Im Namen Allahs, ich werde Ihnen einige Gründe für die Annahme des Islam darlegen. Zuerst und vor allem wird das heilige Buch des Islam der heilige Koran genannt, der jünger ist als die heilige Bibel. Im Laufe der Zeit wurden zahlreiche Änderungen an der Bibel vorgenommen, was zu verschiedenen Fehlern und Unstimmigkeiten führte. Im Gegensatz dazu ist der heilige Koran seit über 1400 Jahren unverändert geblieben. Nicht einmal der kleinste wissenschaftliche oder irgendeine andere Form von Fehler existiert darin. Auch der Text ist in keiner Weise verändert worden. Diese Dinge qualifizieren also meine Einladung an Sie. Bitte, bitte, bitte nehmen Sie den Islam an. Vor deinem letzten Atemzug. Danke.